Die Liebe zu mir macht euch Menschen auch dankbar für alles, was ich euch gebe, selbst wenn ihr das Dankesgefühl nicht in Worte fasst. Doch es sitzt im Herzen, in das ich jede Zeit einen Blick nehmen kann. Der Mund spricht oft aus, wovon das Herz nicht weiß, und solche Worte gelten von mir nichts. Das Herz aber kann empfinden, ohne sich durch Worte zu äußern, und solches Empfinden allein bewerte ich. Wer eine Wohltat empfängt, dessen Herz wird auch Gegenliebe empfinden und dankbar sein gegen den Spender. Eine Gabe aber anzunehmen ohne Dank verrät innerste Lieblosigkeit, es verrät eine Überheblichkeit dem Menschen gegenüber, die ihn als berechtigt empfangend sich fühlen lässt. Das Gleiche gilt auch mir gegenüber, dass der demütige Mensch stets dankerfüllten Herzens meine Gnadengaben in Empfang nimmt, sei es geistige oder irdische Spenden, die ich ihm in meiner Liebe zuwende. Demütige Kindesliebe ist stets Dankbarkeitsbeweis. Mir gegenüber also sind Worte nicht nötig, doch den Mitmenschen gegenüber sollt ihr den Dank nicht schuldig bleiben, auf dass ihr den Geber nicht verletzt und ihm seine Liebe schlecht vergeltet. Wer nur um des Dankes willen gibt, dem fällt zwar die rechte Liebe zum Nächsten, dennoch soll jede Gabe, die gut gemeint ist, dankbar anerkannt werden, auf dass der Geber auch die Freude des Gebens kennenlernt, auf dass die Liebe des Spenders sich entzündet, an der Freude des Empfangenden, denn ein warm empfundener Dank kann zu weiterem Geben anregen, was stets ein Segen für Geber und Empfänger sein wird. Der Dank ist untrennbar von der Liebe, weil ein Dankeswort ohne Liebe kein rechter Dank genannt werden kann. Wer aber die Liebe in sich hat, dessen Leben, Denken und Handeln ist ein einziger Dank gegen den, der ihn erschaffen hat, denn diesem gehört dann auch sein Wille, ihm gehört die Liebe seines Herzens, das in tiefster Demut sich beugt und jedes Geschenk von ihm mit Freude entgegennimmt. Das ist der Dank, der mich erfreut, so ich auch die Liebe meiner Geschöpfe besitze, die dann stets empfangen werden unbegrenzt, auf dass sie selig werden. Amen.